Tag auch, liebe Freunde, herzlich willkommen zurück zu einer hoffentlich entspannteren Runde Yooka-Laylee. Wir sind in der neuen Welt, der Namen ich vergessen habe, was auch bestimmt nicht so gut ist, weil... Ja. Kann ich mir zumindest nicht vorstellen, dass das jetzt so wichtig ist. Der Name wird uns mit Sicherheit nicht so prägnant bleiben. Okay, schade. Ich dachte, wir können vielleicht die Luftballons, die 99 Luftballons da irgendwie freilassen. Oder so. Dann halt nicht. Ja, wir, ja, keine Ahnung, wir gucken uns das mal hier um, ne? Würde ich sagen. Das wäre jetzt erstmal das Schlauste, was ich machen könnte. Was mir auch weniger gut gefällt, ist, dass wir hier so viel herumfliegen müssen. Warum ist hier eigentlich so viel von diesen Bällen, die so aussieht, als könnten wir sie kaputt machen? Aber vermutlich eh nicht. Das ist jetzt nur wieder meine Theorie, das, was ich denke. Und ich denke sehr viel und weiß allerdings auch, dass halt vieles nicht so wahr ist, was ich denke. Denke ich. Ja. Weiß nicht, lohnt sich das jetzt hier? Okay, da oben das sind Federn. Ja, wir brauchen die Federn. Ja, brauchen wir noch Federn? Ich meine, wir haben jetzt alle Trouser-Fähigkeiten erlernt. Das bitte verarschen. Ja, komm, geh drauf. Danke. Oh, abgesoffen. Wie traurig. Ich möchte jetzt schon eigentlich ganz gerne... Vermutlich können wir mit unserer... hier mit Professor... Wie auch immer. Mit der können wir bestimmt... unter Wasser atmen oder generell im Wasser sein. Oder was auch immer das für eine Substanz ist. Ist mir egal, lass mich in Ruhe. Ich will einfach nur hier durch. Ich will jetzt irgendwie noch 30 Pages sammeln und dann kann ich auch das Spiel ad acta legen. Das ist alles, was ich will. Sehr gut. Ich bin ein sehr bescheidener Mensch. Oh Gott. So. Jetzt irgendwo landen. Meinst du, das ist möglich? Ja. Krieg ich mal hin. Sehr gut. Ja, dann noch die Pages sammeln und dann sagen, gut. Du bist durchgespielt. Fertig. Also ich bin ganz ehrlich zu euch, ne? Ich bin mal wirklich ganz ehrlich. Wir kommen jetzt vielleicht doch nochmal zu ein bisschen Hate. Ein bisschen Ehrlichkeit. Ich glaube, ohne Spaß würde ich das nicht als Let's Play machen. Würde ich das nicht als Let's Play machen. Ich hätte es nicht mal angefasst. Ich hätte gesagt so, ey komm, scheiß drauf. Irgendwann vielleicht. Und irgendwann vielleicht heißt bei mir never ever. Kannst du knicken? Wo kannst du knicken? Wie? Wie soll das jetzt schon wieder hier gehen? So ein Geist. Ich weiß, du bist hier, aber... Wir müssen... Nur... Wie sammeln wir dich ein? Er taucht doch bestimmt immer nur wieder kurz auf. Das ist einfach nur die Stelle, wo er auftaucht und da muss man einsacken? Nee.
gesagt, ich habe diesen Geist... Ich raff einfach nicht. Wo weiß ich denn? So schnell kann ich nicht reagieren. Guck mal, so schnell kann ich nicht reagieren. Was soll ich denn machen? Keine Chance, ne? Absolut keine Chance. Wirklich nicht den Hauch einer Chance. So, was ist das für eine Welt? Hier ist ja gar nichts, ne? Hier gibt's ja Nullinger. Das ist ja richtig armselig. Okay, vielleicht sollten wir auch einfach mal ins Gebäude reingehen. Na? Bevor wir jetzt groß am Meckern sind. Okay. So. Hey, ist da draußen jemand? Mann, hat mich ins Gefängnis geworfen, aber die Tür ist verschlossen. Ihr müsst einen anderen Weg hin. Ja, okay. Gut, das ist nicht das Problem. Aber ja zum Glück schon was gefunden. Zufällig. Ah, du. Du willst ja, Okay. Weißt du, du bist mal auch lieb. Du willst einfach nur fressen? Oder kann man dich einsammeln? Du bist ein bisschen sympathisch, ne? Der ist mir halt echt sympathisch. Okay. Ja. Ich wollte gerade sagen, so gut, dass ich jetzt auch hier was machen kann. Okay, wir brauchen erstmal... Erstmal was Schweres. Damit wir da an den Wind vorbeikommen können. Ach so, ach, ich kann mehrere... Ach so. Nee. Moment, ich kann jetzt durch... Ich kann ja durch Feuer. Aber was bringt mir... Hä? Oh Gott. Oh Gott. Jetzt leuchten wir. So, jetzt machen wir Feuer. Geht das? Okay, das können wir schon mal machen. Das ist schon mal gut. Aber zumindest bei den Eisblock schmelzen können. Ach, siehst du, er kann doch 2 Fähigkeiten. Aber hat doch nicht mal Not getan. Ah, okay. Wie, du hast jetzt irgendein Zeitfenster. Na, dann... Das wieder verschwindet alles. Dann haben wir aber echt ein Problem. Dann haben wir aber echt richtig ein gewaltiges Problem. Das sage ich euch. Oh, diese Kamera. Zucker. Diese Kamera ist richtiger Hochgenuss. So. Was war jetzt da noch? Ja. Elektrizität. Nein? Zählt das als Elektrizität? Ja, ich meine, wir leuchten immer so schön. Nope. Aber wir könnten mal gucken. Dieses... Ne, ich habe gedacht, das Fass sah irgendwie so verdächtig aus. Jetzt haben wir Elektrizität. Okay, und Frost. Dead und Frost. Zack. Und...
Und Pagey ist unser. Ich bin frei. Danke, das war hart da drin, wie diesen geisterhaften Barmann. Er hat furchtbare Manieren. Ich fand den eigentlich ganz nett. Für den Kollegen, ne? Der war mir richtig sympathisch. Den fand ich echt nicht so schlimm. Aber, was ich jetzt schlimm finde, ist die Tatsache, dass ich nicht weiß, wo ich jetzt lang soll. Ich können jetzt mal hochfliegen. Und hier ist ja offensichtlich irgendwie was. Aber sonst? Okay. Ach, natürlich ist da... Oh nein. Oh nein, oh nein, oh nein. Ich einfach nur nein. Ich will nicht. So, was passiert jetzt? Ach, guck mal an, wir haben den Leuchtturm. Oh, und da oben ist das Molekül. Okay. Das ist natürlich jetzt sehr gut. Oh, danke, dass ihr mich wieder in den Hafen geführt habt. Besucht mich um meinen Detonator. Das ist natürlich jetzt echt nicht schlecht. Okay, klar, der sagt jetzt hier, Alter, hier oben ist der heiße Scheiß, den du willst. Und den heißen Scheiß, den will ich auch sowas von. Und den werde ich mir auch sowas von holen. Zack. Erstmal dort in Ruhe eingesammelt. Und dann hauen wir hier wieder ab. Wenn die Barriere mal weggeht, dann... ja. Gehen wir erstmal hoch. Erstmal bis ganz hinauf. Wenn wir da dürfen. Und das Molekül. Ich frage mich, ob hier auf diesem Schlauch, in diesem Verbindungsschlauch, ob da auch irgendwie möglicherweise auch Pagey. Ja. Nicht unbedingt Pagey, aber vielleicht so ein, zwei Federn. Au. Ich dran vorbei. Gebrätet. Nice. Nicely done. Auch das ist nicely done, aber wisst ihr was? Ist mir egal. Okay. Frau Dr. Putz. Oder irgendwie so. Bitte. Sie müssen uns die Fähigkeit jetzt geben. Oh, das war so nett von euch, den Lichtgeschwindigkeitsturm für mich zu aktivieren. Ihr habt mich wieder in den sicheren Hafen zurückgebracht. Habt ihr das Molekül... Ja, haben wir schon. Bla bla bla. Wir haben das Ding gefunden. War kein Problem. Zur Doc. Ich öffne die Maschine und lege es ein. Nicht berührt. Das ist eine sehr empfindliche Maschine. Ja, verliere nicht gleich die Schlüssel. Hoffentlich ist die Transformation ein echter Hammer dieses Mal. Stimmt. Sicherheit. Ich meine... Nein. Nein. Ja, Die muss der Hammer sein. Ich glaube, wir können irgendwie diese Bälle zerschießen. Das sieht ganz danach aus, ja. Ah, das sollte reichen, denke ich mal. Du steuerst das Raumschiff mit einer bisschen Boost. Die lösen die Waffen aus. Aha, wir sind jetzt ein Schiff. Und damit verwandeln wir uns wieder zurück. Ja, ich habe es zwar gelesen, aber mein Hirn hat es nicht gespeichert, diese Information.
Okay, wir können tatsächlich... Wir können halt wirklich... ja, jetzt die Bälle kaputt machen. Und da ist offensichtlich allerhand Krimskrams drinne. So viel auch wieder nicht, ne? Nein. Gut, wir kommen jetzt dahin ja. Wahrscheinlich müssen wir halt wirklich die Welt größer machen. Aber ich hatte ehrlich gesagt jetzt nicht das Gefühl, dass die... Ah, ich wollte gerade sagen, so. Ja, keine Ursache, ein kleines Pagey-Stück. Aber ich hatte jetzt nicht den Eindruck, dass die erste Welt, kann ich mich noch so ein bisschen dran erinnern, dass die am Anfang klein wirkte. Also ich finde, da haben wir schon viel gemacht. Das hier ist ja echt äußerst überschaubar. Vor allen Dingen arschlangsam. Hey, ihr! Hier oben! Seid ihr bitte so nett, mich aus diesem Käfig zu befreien? Ja, selbstverständlich. Was glaubst du, wofür ich hier bin? Spaß oder Freude? Wohl kaum. Oh. Ich hatte gerade die verrückte Eingebung. Ich könnte eventuell die Luftballons zerstören. Mit dem Schießen. Oh, es ist so langsam. Ich weiß, es ist ein Boot, aber trotzdem. So, was macht das jetzt? Ah. Gut, das Ding, das schon mal. Ah, das Weltraumtor ist offen. Ich wiederhole, das Weltraumtor ist offen. Ich habe es zum einen gesehen. Ich war gerade zufälligerweise anwesend, als es passierte. Und ja, ich habe es auch beim ersten Mal verstanden. Meine Güte, der alte Kahn, der ist aber ganz schön langsam unterwegs. Keine Ahnung, warum ich jetzt so rede wie Eckart. Was willst du... Was willst du denn auch dazu sagen, ne? Ja, jetzt schippern wir halt hier so rum. Ja, das dauert wohl lange und so. Das ist doch auch schon wieder fake. Ich hoffe, wir können... Da irgendwie... Ja, okay, wir können den von der Seite kaputt machen. Aber was ist da jetzt für... Hä? Also so ganz bin ich mir jetzt noch nicht sicher, was ich Schönes gemacht habe. Ja, toll! Ja, super! Den habe ich nicht gesehen! Oh, jetzt muss ich halt wirklich gucken, Oh, Mama! Mama! Das Spiel ist nervig. Ich will nicht mehr spielen. Ich will keine 30 Pages mehr sammeln. Nein, 29 sind es, glaube ich, noch, oder? Ach so, der will wahrscheinlich, dass ich seine
seine Brüder und Schwestern finde. Ja, das kann natürlich sein. Was ich jetzt aber weiß ist, wir holen uns jetzt noch das Pagey und dann müssen wir wohl oder übel erstmal ein bisschen Backtracking machen und andere Welten, andere vergangene, weitaus bessere Welten wieder bereisen und gucken, was wir mit den Fähigkeiten, die wir jetzt haben, was wir da so Schönes anstellen können. Irgendwas lässt sich doch da bestimmt anfangen. Okay, das hat einen ziemlichen Schuss drauf. Und wie weit es geht. Eventuell. Zack. Ihr habt es geschafft. Warum stehst du eigentlich kopfüber? Uhu. Okay. Und der wird uns im See gedroppt. Wie schön. Gut, meine lieben Freunde, dann würde ich sagen, das war relativ unspektakulär, wie wir hier über die Milchstraße geschippert sind. Nächstes Mal, wie gesagt, Backtracking, schönere Welten besuchen. Jo. Oder könnten wir... Nee, wie viel waren das? 15. Okay, es würden noch 2 Pages fehlen. Ja, ne? Haut rein. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.